Sanet. Herzlich willkommen zurück bei Fallout 4. Wie du siehst, ich bin gerade unterwegs von der wunderschönen Burg, klein, fein, unser. An unserer Seite die gute, geile Kate, unser kleines Rotzmensch. Ja, wir sind unterwegs in Richtung Spectacular Islands. Was sagst, Kate? Lass mich doch in Kraut, alte Sau. Einstellungen. Audio. Do könne mer zwa Stufen höcher drahn. Ja, Effekte. Ja, passt. Ja, schon besser. Und wie du siehst, wart einmal. Hoppala. Net saufen, Würstel, bleedes. Sie schwamm über das Wasser. Ah, sie lief über das Wasser. Danke, Spiel, du Arsch mit Ohren. Und sie hat die Fähigkeit, Medikamente einzuwerfen, während sie schwimmt. Also wir haben da eine sehr begabte, talentierte, durchgeknallte Alte. Sorry, das hat jetzt grad so schön zusammenpasst. Oi. Maulwurfsrattenkrankheit, warum? Na egal. Was nehmen mer denn? Probieren mer nochmal dich. Weil, wie du siehst, wir haben Besuch. Aha. Wir werden uns dann eh hinlegen für unser Bau-Special wieder. Dafür wirst du bezahlen. Au! Ja, der funktioniert ja traumhaft, Alter. Uah! Extreme Spectacularity. Achso, na gut. Das war verrückt. Nö, nicht verrückt, ein Mirelurk. Gehst du bitte aus diesem Mirelurk raus? Danke. Kate, du. Kate? Naja. Ach ja, unser Kate. Temperamentvoll wie eine Wurzelbehandlung. Schön, oder? Wir werden uns da jetzt mal 7, 8 Stunden hinlegen und dann werden wir wieder weiterbauen an Spectacular Island. Hallöchen, Baby. Ja. Da los. Oh, mir wird schlecht. Ja, mir is aa grad kotzübel. Wenn ich könnte, würde ich sie töten. Sorry, das is ein Charakter, den hasse ich wie die Pest. So, um wieder auf die wirklichen Dinge des Lebens zurückzukommen. Die Siedler müssen wir alle einteilen, das is mir aber eh ganz klar. Klar wie Kloßbrühe natürlich. Scheiße, ich hau schon wieder mit die uralt Gags umetum, die kein Mensch braucht. Dir sag ich's. Aber wir könnten hergehen. Normalerweise hat unser Charakter jetzt so viel Kraft, dass sie mit einem Sprung da aufkommt. Genau. Ah, schau dir das an, hörst. Ah, so eine geile Murmel. Na bitte. Es kommt schon langsam Leben in diese schöne Geschichte da. Die Kochstation könnten wir da her, da her, da her, da her. Genau. Dann hab ich eine Idee, schau her. Wir werden einfach hergehen. Sonstiges. Für normal müsste ja da irgendwo. Na? Na? Was will ich jetzt grad suchen? Wir haben jetzt da zwei Kochstationen, genau. Genügend Wasser, genügend Siedler, die nix zu tun haben, weil's faule Hund sind. Weißt du was? Wir werden einmal einen Siedler. Sicher. Sicher, sehr geil. Wenn du so geil bist, dass du das geil machst, dann könnt ma über Geilsei reden. Irgendwas hab ich mir jetzt da grad gedacht. Aber was? Ich weiß es nimmer. Schon wieder mehr Ausfälle wie ko Einfälle, aber das bringt mir auch net weiter. Und vor allem schmerzt der Gag mittlerweile schon mit der Kur. Bitteschön, eine Stromrechnung werden wir haben, das ist unglaublich. Das weiß ich jetzt schon. Was hab ich mir jetzt wirklich gedacht? Ich wollt da irgendwas. Ich glaub, ich weiß schon. Warte mal, ist das bei die Raider drinnen? Wir bräuchten Blutpacks. Warte mal. Könnt ma? Ich will das da ein bissel so. Was fehlt uns da? Ein Schädel, okay. Na, das passt net. Ich weiß, das passt net. Tut mir leid. Da bin ich sehr, sehr eigen. Wir müssen diesen Stil ein bissel unterstreichen, gell? Mit eigenartig zusammengelötetem Stahl. Jüngerbanner. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, wenn schon Heavy Metal, dann dementsprechend geil, gell? So halt geil halt. Das könnt ma eigentlich da nebenher platzieren. Der Preston wird wohl noch keinen Anfall kriegen, oder? Wenn wir uns da jetzt ein bissel spielen mit den Sachen. Nein, normal nicht. Na, erst dann, wenn du das zuteilst. Genau, so war das. Genau. Ja, der Preston ist nicht sehr begeistert. Wir werden auch später eine kleine Diskussion mit ihm führen müssen werden, Da is er net damit ganz einverstanden, dass wir hergangen und das Commonwealth an die Raider vertilgen. Da is er net sehr begeistert, der junge Mann. Nö, das mag er nicht. Das ist so, ja. Wir haben jetzt einmal glatt einen Mirelurk verschrottet. Das hört sich so doof an. Ah, ja, da. Holla die Waldfee, Madame. Sie steht da. Ich glaub, unser Kate is a bissel angebuggt, ha? Ja. Sie is a bissel verbuggt. Sonstiges, das muss... Ah, Feierabend-Sirene, geil. Ich hab da nämlich a Idee. So. Madame. Weil dann können die Siedler da nämlich, wie heißt das heute? Ich mein, gut, ich bin wahrscheinlich schon 3000 Jahr hinten in der Zeit. Entspannen. Nennen wir's einfach einmal chillig entspannen. Nennt man das heutzutage so? Ich weiß es net. Ich bin leider alt. Und Tag für Tag kommen mir immer älter vor. Wart einmal, wir haben ja ein paar Läden auch, oder? Ja. Verkäufer, Rüstung, Waffen, Gastronomie. Da hätten wir ein Restaurant. Na. Es Dumme is nur, dass die Siedler zu blöd san, weißt? Sie haben net unbedingt die beste KI. Wohin mit der Bar? Ich will das Restaurant haben, ihr Schweindeln. Wart einmal. Ich tu die einlagern, das lagern wir auch ein. Wohin mit dem Restaurant? So. Wenn wir jetzt hergängen und das ein bissel grader hinkriegen, grader hinkriegen is natürlich auch ein Ding, das möcht ich auch gern mal sehen, grader hinkriegen. So. Jo, sehr geil. Weil dann tun wir nämlich das ganz, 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 ganz romantisch machen. Wenn du nix dagegen hast, gell? Schau her mal. Die Korki-Aufsteller. Nuka World, Nuka World, Nuka World. Was is denn das? Aha. Nuka Games. Wo können wir denn das hin tun? Wart einmal kurz. Ich probier jetzt mal was aus. Vielleicht können wir da hinten. Schade, ich hatte gedacht, wir könnten da hinten Wände einziehen. Schade. Madame, ziehen Sie sich bitte aus, wir müssen Wände einziehen. Deko, Nuka World, Kiddie Kingdom, Sonstiges. Weißt was? Wenn, dann schon ordentlich. Gell? Dann machen wir gleich. Was wir haben, das haben wir. Was wir dürfen, das dürfen wir. So. Was haben wir denn da noch? Trash Can. Schaut auch geil aus. Okay, was haben wir denn da herin? Kiddie Kingdom. Nein. Nuka-Cade. Basketball. Spielen die, glaubst, damit? Weißt was? Wir werden's einfach einmal probieren. Wir werden den da her tun, einen zweiten versuchsweise da zuba und einen dritten tun wir versuchsweise so herklatschen. Ob's es was bringen wird, kann ich da nicht verraten, kann ich da auch nicht sagen, das weiß ich auch noch nicht. Ich hab das so selber noch nie probiert. Nuka-Löscherrennen, okay. Korbwurf. Aha. Das muss so ein fester Wurf sein, ha? Ah, warte mal. Ich leg ihm die vier jetzt einmal da her, passiert ja nix. Was haben wir noch? Tickets. Ja, wo tun wir die Tickets hin, hä? Ich hätt das sollen an die Wand einziehen, glaub ich, hä? Weil irgendwie ist es da halt schon ein bissel sehr gering. Nuka Games. Nuka Prices, okay. Ja, weißt du was, das lassen wir mal so. Was haben wir denn da? Wir brauchen aber Sitzgelegenheiten für die Herrschaften. So. Sonst krieg ich grad Probleme mit irgendwelche Gewerkschaften und das will ich dann auch wieder nicht, gell? So. Ja, und ehrlich gesagt, ich kann mir diese Kosten kann ich nicht tragen und auch nicht, und mir auch nicht leisten. Ja, depperter Verkutzen, da sticken sollst an deine flachen, dummen Sprüche. Dir sag ich's. Da kennt man eigentlich, wenn's is, da hinten einen Platz für Hunde schaffen. Schau her mal. Geil. Ja, da bin ich schon wieder spitz wie Nachbars Lumpi. Geht das? Nein, das geht nicht. Wo hab ich mir jetzt da die Kerzen gedacht? Da. Da siehst, Selbst die Hund haben bei mir en Luxus. Ich sag das eh schon wieder. Da krieg ich schon wieder Stimulanzien, dir sag ich's. Wandschmuck, was gibt's denn alles? Irgendwas ist da im Weg. Ah, ich seh es, was im Weg ist. Und das gefällt mir gar nicht. Das gefällt mir ja gar nicht. Weißt was? Wir lagern das einmal ein. Ich würde eigentlich so geile Teppiche suchen. Haben wir nix. Schweine. Möbel, vielleicht ist da irgendwas dabei. Sonstiges. Nö, das brauchen wir alles nicht, das brauchen wir alles nicht. Und Fernseher, der funktioniert eh nicht. Ma, das sind diese Sachen aus Far Harbor. Her damit. Boah, wie sehr ich dieses Hafenfeeling liebe. Hat was, hat wirklich was. Ja, aufs Scheißhaus muss ja keiner. Also von dem her können wir uns das ja da sparen, irgendwie. So. Wird schon wieder finster oder was? Weil dann krieg ich nämlich jetzt da was da. Nein. Sicher, wir fangen jetzt mit Weihnachten an. Tische. Sicher. Warte mal. Ich geh jetzt mal außer. Vielleicht. Vielleicht können wir die. Oh. Warte mal. Vielleicht können wir die da ablegen. Is aber nicht so.